वंदे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरं वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेवी पिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नमविष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्तिहं पुनतपाल्भवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरुणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्तिः साराधिकामयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनितानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनितानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलम्बितभुजौ कनकाबदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलायताक्षौ विशाम्बरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलम्बितभुजौ कनकाबदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलायताक्षौ विशाम्बरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नराणां। गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भज विश्वनाथं। वागीषजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च भक्षसि यस्यास्ति हृदये संविहित
Tam Nisingamaham Bhaje. Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Oi Dindayardhanath, oi Mathuranath, Kadavalakasya hidayam tadaloka kataram daito brahmati kim karomi aham. Oi Dindayardhanath, oi Mathuranath, Kadavalakasya hidayam tadaloka kataram daitam brahmati kim karomi aham. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Jagadguru Srila Prabhupada Paramahamsa Jagadguru sagt, dass Srila Madhavendra Puri Pad, das ist die Hauptsäule im Gaudiya Bhajan. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Paramahamsa Jagadguru sagt, dass Madhavendra Puri Pad, der ist die Hauptsäule im Gaudiya Bhajan. Und der Vers, denn was war Madhavendra Puri Pad, bevor er die materielle Welt verlassen hat, gesprochen hat, Aidina Dehatanate, Attakatavalokhyashe, Daita Pramati Kim Karomi Aham. So der Vers, das ist die Wurzel von dem Rupanuga Bhajan. This sloka is the root cause of Rupanuga Bhajan. Without understanding this Ohne dass man den Vers versteht, we deserve that we are im Gauriya. ganzen Leben, We Gauriya, whole life. die Gaudiya-Devotees, die sagen, das Ganze, oder die sollen ihr ganzes Leben den Vers kultivieren. Wenn du den Vers kultivierst, so wie Kasturi, was im Bereich vom Nabel ist, von den Rehe, so die Rehe, die duften von dem Nabel, aber sie können selber nicht herausfinden, wo der Duft herkommt. So die ganzen Gaudiya-Devotees auch, die haben keine Idee. Die großen Gottgeweihten, die verstehen das, aber die meisten Leute haben keine Idee. So der Vers ist die Wurzel sozusagen von unserem Gaudiya Bhajan, woraus alles wachsen kann, alles sprießen kann, unser Gaudiya Bhajan. Warum sagt Prabhupada, dass Srila Madhavendra Puri Pad die Hauptsäule ist im Gaudiya Bhajan? Warum sagt er nicht, dass es Gauranga Mahaprabhu ist? Wir würden doch gern sagen Gauranga Mahaprabhu, weil vom Gauranga Mahaprabhu bekommen wir die Richtlinien, den Fluss. Your conception is totally wrong. You don't understand. Aber wir haben ein falsches Konzept. Bhaktivinoda Thakur und Prabhupada haben gesagt, dass Madhavendra Puri Pad, Bilvamangal Thakur, in ihrem Herzen ist Gauranga Mahaprabhu, die goldene Form, schon erschienen. Und keiner hat über das Bescheid gewusst, obwohl er viel früher gekommen sei. They are coming much before Gauranga Mahaprabhu. So what? Gauranga Avatar is eternal. So Gauranga Avatar ist ewig. So, und der Avatar ist erschienen in deren Herzen. Bhaktivinoda Thakur sagt, ohne die Verbindung mit Gauranga Mahaprabhu, ohne die Verbindung von Radharani, Mahaprabhu bedeutet Radharani, ohne die Verbindung von Gauranga, Sonar Gauranga oder Goldene Gauranga,
ist die not Liebe visible. nicht möglich. Die Art von Prema hat es noch Not nie visible davor up gegeben. to now, after creation. Es ist nach der This kind of Kreation, der love. materiellen Kreation, niemals gesehen worden. Creation means, I am not speaking about Dapar Yug. Dapar Yug gone. After that, again starting. This kind of prema, next to impossible. So die Art von Liebe, So they are giving Siddhanta die hat es nicht gegeben davor. that though we find Srila Madhavendra Puripad is in the line of Madhacharya, Wir sehen, dass But Madhavendra still, Puripad in der Linie ist von Madhavacharya. what Oder in der Linie Madhacharya kommt could von not speak Madhavacharya. Was Madhavacharya nicht sprechen because hat the können, instruction of Bhagavan weil was up to that. eben die I am Anweisungen sending von you, Bhagavan Madhacharya, bis zu dem Ramanuja, I Punkt am sending waren, you. wo You bis are zu dem Acharya, Punkt, wo er but you will have gepredigt to hat. do up to this point. After that I am sending more devotees. So, My weil eben personal- Gauranga Mahaprabhu später They can andere Gottgeweihte noch like gesendet an hat. example, Er hat oftmals das Beispiel schon gegeben, Srila Vrindavan Das Thakur Vrindavan Das Mahasaya Thakur Mahashaya. could write everything all in details. Der hat alles auch im Detail More aufschreiben than können. what he has already compiled in Chaitanya. Mehr als wie das, was er Already compiled. verfasst hat im Chaitanya But he could Bhagavat. write more. Er hat leicht mehr schreiben This können, is Vyasa. weil es He is Vyasadev. a Vyasa Er ist der Gauradev. Vyasadev vom Gaura Lila. Aber er hat es nicht gemacht. Warum? If I speak Er more, hat selber gesagt, then the book become fat. People cannot dass put das Buch patience. It is zu only dick werden wird und zu lang. judgment. So, das war Is seine there? Meinung, was er Vishwas gesagt Kaviraj hat. Goswami already confessed that Krishnadas Kaviraj the Goswami Uchishta, hat the gesagt, Uchishta kept dass die by- Uchista, die the Überreste, was Uchishta vom kept Vrindavan by Das Vrindavan Thakur Das Thakur Mahasaya, überlassen worden sein. Vyasadeva. I am chewing. I am Der sagt er, chewing. I der kaut er have that wieder. much audacity I don't have, that I can Er sagt cross selber, der Krishnadas Kaviraj the Goswami, limit of dass Vrindavan Vrindavan Das Das Thakur and try to Thakur, er kann in establish Vrindavan Das his Thakur nicht überspringen. It is all his mercy. So, das ist alles bei seiner Barmherzigkeit, sagt Krishnadas Kaviraj Goswami. Deshalb schreibt er das. Praying, Er betet wiederholt und so wiederholt, that so dass there cannot be any es mistake. dort auch keine Fehler So sein that there können. cannot be any aparad unto the Kein Lord Vergehen of zu den Vrindavan. Lotus. You can go through Chaitanya Bhagavan, Chaitanya repeatedly. Füßen von Vrindavan Das Repeatedly Thakur. Vrindavan Das Thakur Mahasaya, hey Krishna Das So Thakur, wiederholt findet man die Worte im Chaitanya this Charitamrita. way, Madhacharya, Ramanujacharya, all four So acharyas Madhavacharya, Ramanujacharya, das sind alles but große they don't Acharyas. leave some Aber seva for the coming die haben devotees. einen Teil von ihrem Seva Because time als to time Überreste Bhagavan sozusagen like to express überlassen, new Lila, new Siddhanta, dass Vichara. andere Gottgeweihte They are auch kommen present, können but for us und no. darüber sprechen und das erklären. So Madhacharya externally we find have a link with Madhavendra Puripad. Externally we find is a link with Madhavacharya hat einen Madhacharya. Link mit But still we say Madhavacharya. that Gauranga Mahaprabhu Und wir sagen auch, dass already Gauranga appeared Mahaprabhu, inside the heart denn der of ist schon in dem Madhavendra Herz davor erschienen von already Madhavendra appeared Puripad inside the heart of und auch davor in dem Herzen von Bilba Mangal Thakur. Two documents I can give. Ich First kann point, zwei Dokumente Gauranga dort Mahaprabhu nennen. purposely going to search this book from South India to prove that he has Mit a dem link Buch, with was Mahaprabhu otherwise von why Südindien Mahaprabhu mitgebracht day and hat, night getting the taste of, Krishna Karnamrita that Krishna Karnamrita and Brahma Samhita. und Brahma Samhita. One point. Second point, why Mahaprabhu going to take that disciplic succession of Madhavendra Puripad? Why? Und warum hat er die Schülernachfolge von Madhavendra Puripad angenommen? Wanted to Der disclose the Gauranga secrets. Mahaprabhu. But you blind, you cannot see. Aber viele von uns sind blind und können das nicht erkennen. So, Gauranga Avatar was already there. So, Madhavendra Puripad is the root cause. Gauranga war da, war schon da. Und Madhavendra Puripad ist die Wurzel von dem Rupanuga Bhajan. It's right conception. No. And the Das slope kann man mit Sicherheit sagen, dass das das richtige Konzept ist. is a basic thing.
without realizing that sloka, one cannot get So entry. ohne dass man den Vers Vipralamba wirklich Bhava. realisiert, die Vipralamba Bhava von This kind of Radharani. Vipralamba Bhava, if you cannot realize that kind of Vipralamba Bhava inside your heart, then all our Wenn es nicht Gaudiya möglich Bhajan, ist, Bhajan is all useless. das zu verstehen, dann ist unser No Gaudiya use. Bhajan alles auch wertlos. Saka. I was supposed to discuss some Shabda Brahma Tattva Vedanta, but Er your wollte über das question Shabda Brahma going to Tattva guide me sprechen, to speak something else. aber gewisse Fragen leiten ihn, um etwas anderes zu sprechen. Your question going to drive me to speak something else. It's okay, but I can make a link with Vedanta and Madhavendra Puripad. We cannot lose track. Okay. You can remember, yesterday I was speaking So gestern hat er one darüber sloka, gesprochen, ein Vers von Shabdo Parechana Shabde Snapam. Parajanishnatam, I was speaking. Brahmani Brahmani Upasamasya. Upashamasya. Also I was speaking Und er hat auch darüber gesprochen, über den Vers vom Srimad Bhagavad Mahapurana. Martu yada Martyo tektu yada. samasto karma nividitatma vichikirsito me tadatma bhuyaya kalpate Marto yada tekto samasto karma nividitatma vichikirsito me tadatma bhuyayo kalpate bhui. Tadatma bhuyayo cha kalpate bhui. This. This two sloka I told So yesterday. die zwei Verse hat er gestern besprochen. And Sabdo Parechana Shabde Parajanishnatam bedeutet, was bedeutet Shabda? One Sadguru Ein Sadguru, should have this kind of symptom. der sollte das Symptom haben, Shabde Brahma und Parabrahma. Shabdo Shabde Parechanishnatam. Parajanishnatam, Brahmani Upasamasya. Brahmani Upashamasya. Now question is that, Jetzt what ist do die you mean by Frage, was Shabdo? bedeutet man, was versteht man unter Shabda? Shabdo mean Shabda actually, bedeutet, Shabdo Praman. Shabda Brahman, Jiva Goswami was speaking, Shabdo mean actually Shabda Veda, bedeutet Veda, Upanishad, Vedanto. Upanishad, Vedanta. Those are called Shabdo Brahma. Das ist alles Shabda Brahma. Athato Brahma Jigyasa. Adato Brahma Jigyasa. Athato Brahma Jigyasa Adata means Brahma Jigyasa bedeutet, after realizing the uselessness of material nachdem man sound, realisiert what we are hat, using day dass and der night, materielle Klang wertlos ist, denn was you wir can wirklich realize Tag und from Nacht heart, verwenden, you aber vom can feel Herzen from realisiert heart, man dann, we should practice, dass wir we should always practice Aprakita Shabda Brahma. ständig in Verbindung sein sollen mit Aprakita Shabda Brahma. That is why it is written Das Athato ist, warum Brahma dort geschrieben Jigyasa. ist Adato Brahma Jigyasa. Bhagavad Mahapuran, Im Bhagavad there the Mahapuran, ultimate slok it is written that dort ist auch der letzte Vers. if you go on practicing this Shabda Wenn du Brahma, das Shabda Brahma praktizierst, then you can go out of this material dann kannst du bondage dich von der materiellen Welt and you can befreien reach the transcendental und du kannst world. die transzendentale Welt erreichen. If you can go on practicing So wenn du das this Shabda praktizierst, Brahma, ein Shabda Brahma, if you stop exercising material Shabda, wenn du aufhörst mit materiellen Klang, materielle Klangschwingung, es ist die Anweisung von Mahaprabhu, Gramya Katana Shunive. not to discuss, not to see, Mahaprabhu sagt, dass man nicht über materielle Dinge sprechen soll oder materielle Dinge nachdenken und besprechen und so weiter. to Raghunath Das Goswami. Mahaprabhu sagt zum Raghunath Das Goswami, Gramya Katana Shuni Nakoibe, na Shunibe, bhalo na khaibe ar bhalo Palona na koribe. Kaibe Nakoribe. I explained already long ago. You cannot search nice, tasteful things. So, du kannst nicht nach gute, schmackhafte Dinge suchen, was du essen kannst. Da hast du keine Kontrolle über die So Sinne sogar Mahaprabhu nicht. speaking, So Mahaprabhu sagt, passt auf, was du als Prasadam zu dir nimmst. all in our dealings,
always speaking, looking, So all whatever we are unsere doing, oh, we are doing Tätigkeiten in der Welt but not to speaking, muss man sich not to vorsichtig do sein. them. Only Mahaprabhu of sagt, practice the verwickel die Shabda. nicht, verstrick die You nicht have in to materielle practice. Tätigkeiten. Praktiziere Shabda Brahma. If you go on practicing Wenn du das Shabda Brahma, praktizierst mehr und then you mehr, can go out of this material dann hast du die Möglichkeit, and you sie can zu reach befreien aus der materiellen Welt und das spirituelle Reich So this erreichen. Shabda means actually Shabda bedeutet Ved, Veda, Vedanta, Upanishad. everything is called Shabda. Das ist alles It's called Shabda. Shabda. That's been Athato Brahma Jigyasa. Das ist, Because warum Shabda means Adato Brahma Jigyasa. Shabda bedeutet Bhagavan. Und wie ist das möglich? Shabda means Bhagavan. Shabda bedeutet Bhagavan. Ja. Shabda means Bhagavan. Like you heard perhaps those who are Wir reading haben auch Vedanta, gehört, diejenigen, die was Vedanta they lesen, know this die wissen, sloka, den Vers Nad Brahma, Nad Brahma. Nad Brahma. Nad Brahma, you know, Nad Brahma. Om iti ekaksharam Brahma mantra. It is Nad called Brahma ist ist Om Aksha Mantra. Om In der iti Bhagavad ekaksharam Gita erklärt es der Bhagavan. Brahma mantra. It's called Brahma mantra. It's the root of all infinite creation. So, das ist die Quelle von der And ganzen also we have Kreation. document on Shastra, Kali Kale Nam Rupe Krishna Avatar. Kali Kali, Kali Nam Kale, Rupa, in this Krishna Kali Avatar. Kal, Krishna appearing In dem the Kali form Kal of ist Krishna sound vibration. erschienen in der Form von Klang, Shabda Brahma. I mean, if you speak Krishna, Wenn du Krishna aussprichst, if you speak perfectly, if you can speak Krishna from heart, then Krishna is present. But for bonded soul, it is not possible. For Madhavendra Puripad, it is possible. When Madhavendra Puripad speaking Ha Krishna, Ha Mathuranath, then Krishna is present with the sound. When Madhavendra Puripad speaking Ha Krishna, Mathuranath, with this sound, Krishna is himself present. You cannot see, you are blind. That's why you cannot see. wenn Krishna sagt, Ha Krishna Madhuranath, Kadavalokshase, so dann sieht auch Madhavendra Puripad den Krishna, so That Klang kind of ist sichtbar. indication we get in Shastra, in Veda, Vedanto, everywhere, you are getting this indication. If you are provided, you are So in die Vedas und provided, you überall are going to speak perfect Sabda hat man die Brahma, Möglichkeit, wenn man den perfekten Shabda Brahma ausspricht, dann erscheint auch das Objekt. in the name of Vrindavan. In Name der Vrindavan. heilige Ort With Vrindavan ist Vrindavan auch Vrindavan präsent. So, Vrindavan Dham, Bhagavan Sri Krishna, all eternal paraphernalia, everything, all Alles vom höchsten Herrn included in Shabda Brahma. ist Shabda Brahma inkludiert im means Shabda Brahma. not Shabda Brahma bedeutet nicht, dass es speziell nur Krishna ist, Krishna, sondern auch alles, was mit ihm zusammenhängt, die ganze Paraphernalia. Advaita Tattva bedeutet Bhagavad Tattva, Dham, Nam, Lila, Parika, Vashishta und so weiter. Alles zusammen. Das ist Advaita Tattva, Vadanti Tattva, Vidas Tattvam, Yatgyanam, Matvayam, Pramati, Prametti, Paramatmeti, Bhagavan Niti Shabdide. so totally is called So Shabda vollkommen ist es unter dem Namen Kamash. Alles verwenden unter Shabda Brahma. Brahma. Bhagavan Sri Krishna in Kalikal appearing in the form of Shabda Brahma. Bhagavan Sri Krishna erscheint in der Form von Shabda Brahma. Anadi Nidanam Brahmo Shabda Tattvam Yadaksharam Nivartati Artha Bhavena Pakriya Yagato Yataha in Veda. Also Vers aus die Vedas im Brahma Kanda, It is written dort ist beschrieben. Anadi Nidanam Brahmo. Anadi Nidaram Brahma, was bedeutet das? Anadi Nidanam Brahma Anadi means Nidaram Brahma. Bhagavad Bhagavad Srimad Bhagavad Mahapurana, der erste Vers. Janmadasyo yato yadatsarad sabigyasarat. This sloka in Bhagavad Gita Mahapurana, Janmadasya yato tenne brahmarireka. adikavayo mujanti yat surayo teyo vari midam yatha vinamayo tisaragaham misha dhamna seno
nirasta kuhakam satyam param Nirasta dhimahi. Kuham Param Satyam Dhimahi. You all are invited, So alle sind sie you all are eingeladen, invited cordially to zusammen participate with me, to participate with Prabhupada, to participate with Bhaktivinoda Thakur, alle to gemeinsam participate mit with Bhaktivinoda Madhavendra Thakur, Puri mit Baba, to Prabhupada, mit concentrate on the Madhavendra lotus feet Prabhupada, of that Krishna, alle I mean Krishna feet. zusammen. We all cordially Herzlich invite. kann man sich an Krishna erinnern. So there is no Oder soll man sich an Krishna erinnern, über ihn personal meditieren. interest. It is So, da open gibt es to all. You are also das ist nicht nur für Personen, das ist für jeden whole offen. world. Deswegen, America, Russia, Dima France, hier, das Italy. ist Plural. I can catch their lotus So feet. ganz egal, I can von pray wo them man to kommt, von come. was für einem Land, Let us alle können kommen. jointly, Und man kann beten sing the glories of Bhagavan, zusammen und concentrate über den Satyam Param heiligen Dhimahi. den Namen und Krishna singen. Satyam Dhimahi Param means Dhimahi. Plural. Dhimahi bedeutet Plural. Adhyaye mo, Sanskrit, I personally am. So, Dhimahi. So everybody, Baba speaking, all So whole Prabhupada world sagt, die ganze invited to Welt come ist eingeladen, um über den Ruhm von Krishna zu singen und zu meditieren, über den Lotusfuß von Krishna. That Parabrahma Paratpara Kilesha, meditate means Sankirtan. In dem Fall meditieren bedeutet Sankirtan. Meditate means Sankirtan is the best meditation. Sankirtan ist die beste Meditation. Sankirtan ist das beste Archan. Sankirtan ist alles. I mean, what you are supposed to do by meditation, Wenn du versuchst zu meditieren, das kannst du machen, okay, wenn du willst. Aber Babaji Maharaj sagt, er macht das durch Harikatha. So, wenn er Harikatha spricht, nachher ist der Geist auch vollkommen konzentriert. So Prabhupada sagt, die beste Meditation ist Shravan Kirtan. Das ist mehr effektiv als wie eine normale Meditation. Und auch effektiver wie Arjan oder Yagyas, Opferungen. Im Kalikal das Beste ist Harinam Sankirtan. So, we see Anadi Nidanam Brahmo Sabda Tattvam Yadakshar. Sabda Tattvam. This Veda, this sloka speaking Brahmakanda, Sabda Tattvam Yadaksharam. Sabda Tattva, it is called Sabda Tattva and Jad Aksharam. Aksharam means Avinashi. Never going to be destroyed. Akshar, two type of meaning I can make. Akshar means Nakshara. So Na-Akshara, was bedeutet das? Na-Akshara. Das kann niemals zerstört werden. Und die andere Bedeutung ist, Shabda Brahma ist Om, Om. Es sind beide Bedeutungen möglich. Und das ist die richtige wissenschaftliche Antwort. Anadi Nidanam Brahmo Shabdatattvam Jadaksharaha Nivartate Artho Bhaveno Pakriya Jagato Yataha. Pakriya means the reaction Prakriya bedeutet die Reaktion von der Kreation, von dem Universum. Nivartato Artha Bhavino, das ist eine Reaktion. Das Universum fängt sich zu bewegen an, zu produzieren. NASA sagt zum Beispiel auch, die letzte Information ist, es stammt alles von einer Klangschwingung, der Kreation. So, NASA ist jetzt auch auf den Punkt draufgekommen, die Wissenschaftler. You cannot understand, you cannot make any head and tail of what I am speaking. This way. So, we see that really so, sound can be seen. So Sound, Klang ist sichtbar. Materieller Klang hat auch
So sound ist auch has sichtbar. some sarupa. So Even Klang material hat das sound Swarupa. has some sarupa. So why not Materieller Klang aprakita? hat das Swarupa. Genauso Why hat auch not you believe Aprakita. that aprakita Shabda Brahma has some Transzendentale sarupa? Klang hat auch ein Swarup. Mit Sicherheit. Warum nicht? So many Vedanta Sutta I cannot discuss, Er not kann nicht possible. so tiefer jetzt But eingehen auf das Vedanta try to Sutra, relate aber my discussion er kann with das in Madhava Verbindung Gopika. bringen mit It is more Madhavendra practical. Puripad. Because today is Chandan Yatra. Weil More heute ist auch practical. Chandan Yatra. Vedanta Sutta, I can speak one So or Vedanta two or three Sutra, slokas, er kann ein, not zwei more than Verse that. davon Like Bhagavatam I erklären. say, Yanmada Suyatvanma they speak. In Vedanta also same, similar, but very like mathematics formula. Vedanta also same, by Janmada Suyataha. Sutro, what do you mean by Sutro? Sutro Was means bedeutet formula. Sutra? Sutra ist eine Formel. So same, what Bhagavatam speaking, So dasselbe, was in das Vedanta Bhagavatam in the spricht, form im of Vedanta in der two Form words von only. zwei Wörtern. Janmada Suyataha. Janmada Syayato. Shastra Janitvat. Shastra Yonitvat. What do you mean? You cannot understand. What is Shastra Janitvat? What do you mean? Was bedeutet jetzt Shastra Yonitvat? Janmada Suyataha. Janmada Syayato. Was bedeutet das? Tattu Samanyat. Tatu Samanyat Ikshater Nashatyam. So viele Vedanta Sutras. One Vedanta Sutta, if you go on discussing, you can see so nice smell, so nice taste you can get. Because whole our Shabda Brahma, Shabda Brahma, is in the form of Shastra. die ganzen Shastras seien in der Form von den Shabda Brahma. Shabda Brahma kommt in der Form von den Shastras. Like Bhagavan is Ananta, na? Bhagavan is Ananta Brahma Bhagavan is infinity. Shabda. Similarly, So das ist Shabda Brahma also es gibt infinity. so viel Because Shabda Bhagavan Brahma, is unendlich viel Shabda Shabda Brahma. So Ananta Param Kila Ananta Sattva Param Kila Sattva Shastra. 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 So die ganzen Shabda Shastra, das sind unendlich auch. Shabda Shastra is infinity ocean. Rup Sanatan. Rup und Sanatan, Jiva Goswami, die haben den Ozean gequirlt, Like a Kira ocean churning. wie den Milchozean, und haben die Creme daraus You can go mad. gebracht If I für give uns. you 2 or 3 big volume of book, you read and speak me the extract, you say, what I read, I cannot remember. It is the duty of Guru Vaishnava. Oh, they So can Guru und remember. Vaishnava, die haben die Möglichkeit, die Dinge zu verstehen. Aber wenn man uns da als normale Bürger solche Bücher in die Hände bekommt, nachher versteht man gar nichts. So we are So für getting das ist happy Guru und of Vaishnava the da, chanting the Kira, haben die Shabda Möglichkeit, Shastra ocean and giving us krima uns in the dort form einen of Einblick zu geben. Jaiva Die geben uns die Creme. Chaitanya So wie das Shikshamrita. Chaiva Dharma, Chaitanya Shikshamrita, Mahaprabhu Shiksha. Follow what I say. So you are so lucky. Still you say, I am weak, I cannot do what we can do. Aber doch, wenn man dann immer noch sagt, oh, wir sind schwach, wir sollen das, wir können da nicht, Some positive mood will have to come. So you wir see, können da nichts damit anfangen. So, man muss eine positive Einstellung zu dem Ganzen haben. Man muss sich selber qualifizieren auf einer gewissen Stufe. Someday especially I can discuss this point. Now I can discuss so many things. Tattva Samanyat means, you heard already, Om Tat Sat, you heard? Om Tat Sat. Then Om is Ekaksharam Om is Brahmavanta, Eka Akshara Brahmavanta. Ja Prayati Tejana Deham, Shayati, Paramam Gati, Bhagavan Sri Krishna. Bhagavan Sri Krishna, Om is on Ekakshar Brahma. I mean, Om is equal to Bhagavan Krishna, non-different. So Om Tat. Tat means, what is Om? That is Tat. Om is Tat Pustu. Tat means Atat and Tat. Two terms there in Vedanta. Atat means material thing. Atat means material Tat thing. bedeutet And materiell Tat und Tat Vastu bedeutet Aprakita Vastu. Apakita Vastu. Like when you are offering bhoga, Wie wenn du zum Beispiel Bhagavan, Bhoga opferst zum when you Bhagavan are doing Archan, oder what do you say? Archan, Idam Pashpam Phalam Idam Pushpam Phalam Doyam Samarpayami. You are Samarpayami. speaking, na? Idam. Idam Vastu means
So Idam Vastu bedeutet, du nimmst eine Blume von der materiellen Welt und opferst die. Aber wenn Bhakti mit dem vermixt ist, nachher nimmt es Bhagavan an. Wenn wir Reis, Dal und so weiter opfern zum Herrn, aber wenn das berührt wird durch unsere Bhakti, dann wird Prasadam verwandelt sich wirklich zu Prasadam. Om Tat Sat. Om ist Tat Vastu. Tat Vastu ist Sat. Sat ist ewig präsent. Om ist Ekshakra Brahma. Das nennt sich Tat Vastu und das ist auch Sat. Tat ist ewige Substanz. Sat bedeutet ewige Existenz, ewig existierende Objekte. Vastava Vastu. Tu bedeutet Kintu, bedeutet aber. In Sanskrit sagt man Ta, in Bengali sagt man Kintu, so der Aprakita Shama Prapta Vastu, Om Tat Sat Vastu. Tatu Sham Anuvat. Tat plus Tu Sha Anuvat. Das bedeutet Bhagavad Bhajan in einem Wort. Tat tu sham anumat mean Parabrahma Anushilan, I mean bhajan, you should do positive way. Meaning I am getting the meaning for you, otherwise detailed discussion not possible. It is in Vedanta written. So im Vedanta ist geschrieben, dass all unser Bhagavad Bhajan soll positiv ausgeführt werden. Positiv bedeutet, der Weg, was aufgezeigt worden ist von Radharani. Und der Weg, was aufgezeigt worden ist von Madhavendra Bhuribat. Sarup Goswami, Raghunath Das Goswami, Rupa Goswami, Sanatana Goswami, Bhaktivinoda Thakur, das sind alles. Das kann man, positiv bedeutet, die Art von Bhajan soll die Zufriedenheit von Bhagavan in Aussicht haben. Sham anuat. Anvayat means directly. Annay vyati rekabhyam. Vyatirik means indirectly. Annay means directly. Annay bedeutet direkt. Zwei Wörter sind da. You should have solid background, otherwise you cannot understand what I mean to say. Annay vyati rekabhyam, we are going to find some indication in Veda, Purana, Upanishad, Vedanta, sometime in Vedanta. So manchmal in Vedanta sind Dinge indirekt beschrieben. Oh, dort ist Bhagavan. Und manchmal direkt, dort ist Bhagavan. So. Aber meistens sind dann Verwirrung. Manchmal indirekt wird Vedanta indirekt ausgedrückt und manchmal direkt. Wenn du zum Beispiel sagst, Janmada Syayata, was bedeutet das? Was kann dabei verstehen aus dem? Janmada Syayata, das bedeutet, das ist ein Hinweis. Janma Adi Asha, so die Kreation, die Stability von dem Wort und die Zerstörung oder die Erschaffung, Erhaltung und Zerstörung von der Welt ist gemacht beim Auftritt vom höchsten Herrn. By whom all creation, stability, maintenance of the material world and destruction happening. Follow? That's why it is written. Das Brahma, Vishnu und Shiva. That's why it is written. Deswegen ist geschrieben, wer ist dafür verantwortlich? So der höchste Herr ist dafür verantwortlich. It means detailed discussion, but I can speak in two words. Ikshater no shabdyam
Ikshater, Anashatvam, was bedeutet, was materieller Klang ist, mit dem braucht man nicht uns zu viel so viel damit beschäftigen, sondern für uns ist wichtig Shabda Brahma, der transzendentale Klang. So wir müssen versuchen zu sehen den Aprakrita Shabda Brahma. Tattu Samannayat means the way shown by Radharani, the way shown by So der Weg, was Radharani zeigt und Madhavendra Puri Pad, den Weg, was Rupa Goswami, Sanatana Goswami, Raghunath Das Goswami uns aufzeigt, Raghunath Bhatta, Gopal Bhatta und so weiter. They are all doing bhajan. Bhajan means they are eternally, they are parika, but they are doing all positive bhajan. Die sind alle im positiven Bhajan engagiert. Das, was Gutheißen ist von Radharani. Also, sie wollen nur die Zufriedenheit, die volle Zufriedenheit von Bhagavan Sri Krishna. Unter der Führung von Radharani. So Chaitanya Mahaprabhu zeigt uns immer die Richtung auf. So er hat nicht die Möglichkeit, das zu alles zu beantworten. So eine Frage ist auftreten. Very good question. Actually, to be frank, if I am going to do, Rupanuga Bhajan, Diejenigen, was Rupanuga Bhajan ausführen wollen, wenn man Radharani folgt, dann ist Yukta Vairagya automatisch. Und was ist die perfekte Bedeutung von Yukta Vairagya? Dann kann man auf Radharani zeigen. Yukta Vairagya bedeutet, Yukta Vairagya kann man in angewendeter Form sehen in dem Lila von Radharani. Und in dem Lila von Gauranga. So für Beginner, die innere Bedeutung ist das. Yukta Vairagya bedeutet, das ist Rupanuga Bhajan. Oder man kann auf Radharani zeigen und Gauranga Mahaprabhu. Srila Madhavendra Puri Pad. Extern haben wir gesehen, dass er ständig Harinam praktiziert, Harinam chantet, wirklich den Heiligen Namen. Er chantet wirklich die Heiligen Namen. Er hat den Geschmack von Harinam, deswegen macht er das. Wenn er wirklich den Geschmack kommt vom Harinam, dann kann man auch nicht aufhören. Da kann man nicht aufhören zu chanten. Aber wir haben jetzt nicht den Geschmack von Harinam. So deswegen wollen wir das nicht machen. Wir machen das unter Druck. Aber wenn man den Geschmack bekommt, dann kann man nicht mehr aufhören, die Heiligen Namen zu chanten. Then you cannot leave. Like the candy is sweet. But candy you feel Wie zum Beispiel ein Bonbon, das ist süß, aber wenn jetzt jemand Gelbsucht hat, nachher für den schmeckt es bitter. So liver disorder, due to liver disorder, you are feeling bitter. Actually, in Wirklichkeit ist das Bonbon süß. Also wir sind jetzt nur in einer Verfassung, wo wir das nicht schmecken können, weil wir eben krank sind. Wir können die Süße vom Heiligen Namen nicht schmecken. So Rupa Goswami sagt, Kintu anudiyamam kalausa vajustam svatvi kramat bhavati datkadamulant. Shadhi kamat bhavati. This is Rupa Goswami was speaking. If you go on taking, you are feeling bitter. Still, it is a medicine. Das ist die Medizin. Syat Krishna Nama Charitari Sitapya Vidya. Pidopadaptara Sanasya Narugochikanu Kintu Adharadanudinam kalausa vajustam svatvi kramat bhavati datkadamulant. So das ist, dass man die Medizin einnimmt
obwohl es bitter schmeckt. Und nachher wird man langsam verschwindet die Bitterkeit und die Süße vom Heiligen Namen wird erwachen. When your disease is going to disappear, then you can feel tasty. Harina. So Madhavendra Puripad day and night doing So Madhavendra Puripad war Tag und Nacht absorbiert im Shabda Brahma, im Heiligen Namen. doing Sabda Brahma Seva. Whole day and night. Hare Krishna, Hare Krishna. Even Govardhan Parikrama doing with Sankirtan. Alles, was Madhavendra Puri macht, ist immer verbunden mit Sankirtan. Suppose you are doing some computer job, but inside your heart, Sankirtan should go. Hare Krishna. Externally you should do. If you are not going to take the help of Sabda Brahma, Also wenn du nicht die Hilfe nimmst von Shabda Brahma, dann ist der ganze Seva nicht wirklich vollkommen. all your cooking, all your taking bath, Alles, was wir machen, unser Schlafen, unser Kochen, unser Einkaufen, was wir machen, job you are doing, working, all the time you should take the help of die ganze Shabda Zeit Brahma. muss man die Hilfe annehmen von Shabda Brahma. Das ist das, was uns Mahaprabhu hinweist. In Sikastakam it is written, Nam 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 Akari Bahudani Sarva Shaktis Tatapidani Mitasmarani Nakalai Tatrishi Padavan Mamapit Turdai Bamidirshan Chanuna Ragaha. Nanu Ragaha, speaking now. So this way, Harinam is the complete appearance of all Shabda So Shastra. der Harinam ist die Erscheinung von allen Shabda Shastras. Alle Shabda Shastras sind vollkommen. Purna Vastu. Purna I told Vastu. this that from Purna Vastu, if you take Purna Vastu, Wenn du von then Purna Vastu was wegnimmst, nachher ist die Substanz, die ist immer noch Purna, vollkommen. from Purna Vastu, complete Vastu of Prakita Jagat, if you take something, still it is not incomplete, it is complete. Even one dust particle from Sogar the Staubpartikel von Goloka Vrindavan ist in sich selber this vollkommen. way, all Shabda Und so Shastra sind auch alle Shabda Shastras but vollkommen. still, all Shabda Shastra Aber alle Shabda Shastras going to point out, all Shabda Shastra going to point out Shabda Brahma. die zeigen immer auf Shabda Brahma. All Shabda Shastra Alle Shabda Shastras finally going to conclude, schlussendlich finally going to die point Schlussfolgerung out ist, Krishna, dass sie auf Krishna zeigen, auf den heiligen Namen von Krishna. I can give one example. Er kann ein Beispiel geben. Like from Sun God, rays are coming. Like Wie from zum Beispiel sun God, von der rays are coming. Sonne kommen die Strahlen, so viele unendliche Strahlen. Those rays Und die can be Strahlen, compared die with können all verglichen werden infinity Shabda Shastra. mit allen Shabda Shastras, mit den unendlichen Shabda Shastras. All Puran, Bhagavata, all different kind of Die sound. ganzen Puranas, das Bhagavatam, Shabda Upanishad und so weiter, All can be sind alles die compared with Strahlen, rays. And wie die all Strahlen those von der pencil Sonne. rays, Und if die I can Strahlen, try to go back to the original. und durch die Strahlen kann man jetzt wieder zum Ursprung kommen. From sun God, okay. If I like to drive that pencil ray, you go back to its original source. You can go back Und wenn die and Strahlen wieder point out zurückgehen sun würden, God. nachher Yes or no? würden sie schlussendlich beim Sonnengott Yes or ankommen. not, no? A scientific example. This way, all Shastra finally, So alle if you Shastras, concentrate all Shastra, finally going to point out Krishna. die zeigen schlussendlich auf Krishna. Follow. Like if I put some paper So in wie wenn du zum sunlight, Beispiel ein Papier in die Sonne legst, sun god cannot burn that paper. die Sonne kann das Papier jetzt nicht verbrennen. If I put Aber one wenn du piece of das- paper in front of sunlight, So, du gibst jetzt ein Papier, du legst es auf den Tisch but und then nachher wartest. Die Sonne sunlight wird es nicht cannot burn verbrennen. that paper. Wird Can nicht burn? möglich sein. Sunlight can burn that piece of paper cannot burn. But if I take one Aber wenn du jetzt eine Linse, eine lens, Lupe nimmst concentrated lens, und dann in konzentrierst our das boy, Sonnenlicht, small boy who used to, wicked boy, used to play for long time. So this example is good. So all sun rays
is concentrated So by die this ganzen lens, and Sonnenstrahlen, now it's so die werden effective konzentriert to durch make die the fire Linse in oder die flame. Lupe und dann fängt das Blatt im Lichterloh brennen an. All Shastra, authentic Shastra, infinity Shabda Brahma. Also genau das Gleiche ist mit all den Shastras. Each and every word can deliver me, provided So die my Wörter von den heart Shastras, is die clear, können my mich heart befreien. is no cupboard Aber bar, eins ist provided wichtig, if dass I unser can Herz take rein shelter of ist, Guru. keine Falschheit im Herzen. Und wir nehmen Zuflucht bei Guru. You can do Harinam arbitrarily. Hare Krishna, I can do. I can buy mala from outside. Jeder kann die heiligen Namen chanten. You can do. But when Gurudev touching this mala, doing this Und wenn mala, Gurudev auf der all Mala power chantet, dann ist die ganze getting Kraft in der, concentrated in in the der mala. And then you Mala, can, in der if you are Gebetskette. trying your best, Und wenn du dann dein then you Bestes can feel some versuchst, rest. dann kannst du Gradually you can feel some rest. schlussendlich mehr und mehr Geschmack finden im Your Heiligen second Namen. question, all sadhus, So, die zweite Frage, was war? they Alle cannot Sadhus, realize what is happening anywhere. die können nicht realisieren, was hier und da passiert. Those who are selected sadhus, Nur ganz those who are auserwählte those who Nambhajan are going to distribute Sadhus, kripa die was Kripa verteilen through Harinam, durch Harinam. they are Nam Acharya. Das sind Namacharyas, Haridas Thakur, Rupa Goswami, Sanatana Goswami, Jiva Goswami, Raghunath Das Goswami, Bhaktivinoda Thakur, Prabhupada. They are Nam Bhakti Pramod Das sind Puri Goswami Bhakti Pramod Puri Goswami. Durch By the Harinam, power of Harinam, durch die Kraft von Harinam, Hari Krishna Hare is there Krishna inside them erscheint all im the time. Herzen. Krishna is always there inside their heart. For them, it is possible to So für understand solche what Leute, is für solche happening. Gottgeweihten ist es But möglich still, zu verstehen, not was always. passiert. Why? It depends upon Aber the vielleicht nicht desire of immer. Das hängt vom Wunsch von Krishna. Krishna One ab. day, one question, Eines Tages ist eine some Frage Maharaj- gekommen, am Maharaj some hat Maharaj eine Frage wanted, gestellt, maybe 20 years back. One Maharaj putting question in front of so am Maharaj hat eine Srila Frage Santanu gestellt, dem Shanta Maharaj. that you are Antarjami, you Oh, can know du bist everything. Antayami, du weißt doch alles. But why we can see that sometimes you cannot know? Aber warum sehen wir das? Guru Maharaj know everything. But Manchmal sometimes we say Guru Maharaj as if doing lila. was nicht Oh, really so? Like Krishna speaking, no? Really so? erkennt schon. Why? So, warum ist das Those so? who are doing Nam Bhajan, Die, was wirklich I can in give Nambhajan innumerable vertieft sein, examples. er kann unzählige But I Beispiele cannot geben. count. Aber die Zeit I can ist give zu one or knapp. two or three Ein, zwei, drei examples Beispiele kann er geben, durch das wir das vielleicht verstehen können. This fact, the scientific. So those who are Namacharya, So those Namacharyas, who can deliver bonded soul by Harikatha Kirtan, die was powerful die sadhu, they can Welt realize befreien können durch ihr Not Harinam und But still, Harikirtan. Das kann every nicht time, jeder. all time Jeder they ist cannot nicht, do hat it, nicht because die they Größe. concentrating in Lila. Aber immer können sie das nicht realisieren, weil sie sich meistens auf das Lila von Krishna Like one konzentrieren. case, one Er incident kann I ein can Beispiel say. geben. Like Balaji Maharaj. Balaji Maharaj is not different from Krishna. Baldauji Maharaj ist nicht verschieden von Balaji Maharaj is Krishna. not different from Krishna. First expansion. Es ist die erste But Erweiterung. still, when Aber Krishna doch, wenn doing Krishna, Lila for 1 year, 1 year, der hat das Lila, von wo sie die Kühe gestohlen haben, hat das. foolish. What speaking? If you cannot get link, I cannot feel inspiration. You can say yes. So, Govatsa Haran Lila means Govasta Haran Lila, wo sie die, all are a calf. wo sie die Kühe, die jungen Kühe entführt Covered haben. boys, abducted by Brahma. That Vatsaharan Lila, sorry. Govatsaharan Lila, Govatsaharan Lila, das ist für ein ganzes Jahr vonstatten gegangen, wo Brahma die Kühe gestohlen hat. So, Shantamara, aber Balaram hat es zu der Zeit auch nicht gewusst. So, Komuchantana Goswami hat jetzt gefragt worden, du bist Antayami, aber du weißt doch auch nicht immer alles. Und dann hat Shanta Maharaj gesagt zu Babaji Maharaj, dass er das beantworten soll. So, Baldauji Maharaj hat keine Information über das Lila, dass das Lila für Krishna vor sich geht.
Baladev hat nichts by gewusst chance, one davon. day, Balaji Maharaj watching, what happens? Unusual thing. What happening? All small cow, Gomata, actually running for small cow. So, und Baladev hat dann herausgefunden, dass eben zum Beispiel die mittleren Kühe, normalerweise trinken die jungen Kühe die Milch als erstes, aber die Kühe haben jetzt die kleinen Kühe aufgegeben und haben sie in die mittleren Kühe haben sie die Milch gegeben. Warum ist es so? Sie haben mehr Liebe gehabt zu den mittleren Kühen. Und Balaram hat das dann herausgefunden und hat sich dann gedacht, da ist irgendwas falsch. Was ist da passiert? Und nachher hat er gesehen, dass Krishna das alles organisiert hat. Aber zu der Zeit, wo Krishna mit seinen Freunden gespielt hat, Krishna und Balaram mit den Kuhhirtenfreunden, dann in der Zwischenzeit ist auch ein Dämon gekommen, in der Form von einem Kuhhirtenjungen und hat mit Krishna und Balaram gespielt. They are in playing mood, Krishna and Balaram, playing mood. Though they know everything, but all and everything controlled by Yogamaya for the nourishment of Lila. If Krishna can always manifest, I know everything, I am Supreme Lord, then Lila. So alles ist kontrolliert von Yogamaya in dem Lila. So Krishna ist nicht, dass er immer alles weiß. Durch Yogamaya bedeckt auch manchmal Krishna. I can play like a small boy. So Krishna gibt Yogamaya die Verantwortung über das, weil er eben spielen will wie ein kleiner Junge. So dort muss er das alles vergessen, was passiert. Wenn er alles weiß, immer nachher macht es ja keinen Spaß. So wenn er ständig alles wissen würde, nachher hat er keinen Geschmack dabei. So Balaram kann alles wissen, wenn er sich darauf konzentriert. Der hat für gewisse Zeit darüber nachgedacht und hat verstanden, oh, Krishna hat sich in all den Formen manifestiert, in die Kühe, in die Kälber, in die Kuhhirtenjungen. Für ja ist das ganze Lila vor sich gegangen. Und dasselbe ist passiert mit Balaram. Wo sie gespielt haben mit Pralambasura. Pralambasura wollte, oder die haben ein Spiel gespielt, damit sie sich gegenseitig eben auf die Schultern sitzen, auf dem Rücken sitzen und sich dann tragen. So, und wenn einer verliert, oder derjenige was verliert, der muss den anderen auf dem Rücken tragen. So, die Jungen spielen und Krishna ist geschlagen und nachher muss Krishna Sridham auf dem Rücken tragen für lange Distanz. On the chest of Krishna with toe playing, leg. You see how sweet Krishna is. No demigods, no Narayan, nothing. So das ist die Süße von Krishna, dass im Sridham dann sogar mit seinen Füßen, die berühren ständig die Brust von Krishna und machen einen Klang. So das ist nur mit Krishna möglich. Balaji Maharaj, that demon, going to take Balaji Maharaj here. Because Balaji Maharaj, the winner group, and Krishna is defeated. In Krishna's group, that demon, so he's going to carry. And after that, running towards Mathura, Balaji Maharaj, what happened? So Balaji Maharaj ist auch geschlagen worden. Und Pralambasura hatten dann, oder Balaji hat den Pralambasura, oder Pralambasura hat Balaji auf die Schultern genommen und ist dann aber nach Mathura gelaufen. Er hat sich gedacht, warum läuft er nach Mathura? Und nachher hat er gewusst, was vor sich geht und schlussendlich hat er den Dämonen vernichtet. So warum hat er das nicht gleich gewusst? Weil er eben in einem gewissen Lila ist, in einem gewissen... es ist nicht so, dass Gurudev eben auch alles weiß. So, Gurudev konzentriert sich auf Shastra, auf Lila und so weiter. Wenn sie sich aber auf die Dinge konzentrieren, dann können sie das Herz verstehen. Wenn sie das wirklich wissen wollen, dann können sie das realisieren. Aber ansonsten sind sie in andere Dinge absorbiert. So ist Madhavendra Puripadi Antayami oder nicht da. Madhavendra Puripadi Antayami or not? Yes or not? Give. Yes. Huh?
But why cannot understand? When So, warum hat er dann nicht Mahavira verstehen können, dass wo er den ganzen Parikram gemacht hat vom Govardhan und er sich unter den Banyanbaum gesetzt hat dann am Govindakund und hat dort Harinam chantet. In the meantime, a small boy coming. Und dann ist der Junge gekommen und der Junge hat ihm Milch gebracht. You are not eating anything? Er hat gesagt, du isst nichts. My mother actually gives Oh, meine some Mutter milk hat to sich you was. to drink. How you know I'm fasting? Actually, how I can know? I don't know. Actually, those gopis, they're coming to take water from Govindakund. They inform me that So, die Gopikas haben noch Informationen gegeben, dass der Baba, der Sadhu, da für lange Zeit sitzt und chantet und der nimmt nichts zu sich, kein Wasser, kein Prasadam, gar nichts. So, deswegen haben sie mich geschickt und der junge Bur hat ihm das dann gebracht, die Milch. Madhavendra Puripad hat dem Jungen geschaut und hat die Milch angenommen und hat wieder zum Jungen geschaut und hat sich auch stark angezogen gefühlt, aber hat nicht realisiert, dass es Krishna ist. Er hat die Milch getrunken, aber die Milch war wie ein Nektar, ganz, ganz schmackhaft. Davor hat er auch schon mehrmals Milch getrunken, aber die Milch ist ganz was anderes im Geschmack, wie Nektar. So Madhavendra Puripad sollte es wissen, aber warum nicht? Weil das die Arrangierung von Yogamaya. So in der Nacht hat er dann, der Junge hat gesagt, oh, du trinkst die Milch und nachher kommen wir wieder zurück und hol den Topf dann ab, den Behälter. Or night time while doing Harinam Hare, some not drowsiness, like my Guru Anjali, they are not sleeping. You cannot say they are tamagun, they are sleeping. And what is this? Es ist nicht so, dass die großen Geweihten in Tamagun sein und schlafen, Tiefschlaf, sondern auch, wir sind immer innerlich am Chanten von den heiligen Namen. So in der Nacht, Babaji Maharaj hat zum Beispiel auf seinen Guru auch beobachtet, wie die ganze Nacht, er hat nicht geschlafen, der hat immer chantet, jeden Tag. Er ist eine ganz außergewöhnliche Persönlichkeit. So Madhavendra Puripad ist Antayami, er weiß alles, aber schlussendlich, weil es eben nicht der Wunsch ist von Krishna, dass man das und das weiß, durch das macht eben das Lila schmackhafter. This way, this Leela happening. Night time when Krishna came in dream, well, I came to you in front Und in der of Nacht ist Krishna gekommen und hat gesagt, oh, du hast mich nicht erkannt, ich bin heute zu dir gekommen. Oh, ich bin mit Milch gekommen, ja, aber und Madhavendra Puripad hat seinen Schlaf dann ist aufgewacht und hat dann weinen angefangen, oh, es war Krishna, aber ich habe es nicht erkannt. Das ist alles beschrieben in Chaitanya Charitamrita. Krishna selber ist gekommen, aber er hat es nicht realisiert. Oh mein Gott. So Guru und Vaishnava, wir sollen keine Zweifel haben, aber die konzentrieren sich auf so viele Sachen. Auf das ist das Siddhanta über Guru und Vaishnava. Wir sollen nicht alleine uns fühlen, wir sollen realisieren, dass Guru und Vaishnava immer mit uns ist. So direkt haben so viele Gottgeweihte schon gesagt. Auch in Kalna, 22 Jahre zurück, hat er an einem Ort Harikatha gesprochen, in einem Dorf. Maybe 22 years back. I was speaking Harikatha. Somebody speaking, Er hat dort Harikatha but gesprochen. as if some old man standing in front of you. They're saying, we see one old man with stick standing. And same thing happened in Jagannath Mandir, in Chagda. Chagda Jagannath Mandir. When I'm speaking in Vyasasan, So, wo in one man Jagda from outside Babaji Maharaj long gesprochen hat, ist ein Mann da outside gate gewesen. is long distance. Das Tor ist eine lange Distanz weg gewesen vom Tempel. We see one old man with Und dort stick. ist ein alter Mann gestanden mit einem Stock vor Who ihm. is that old man? Wer ist der alte Mann? I cannot see.
Er hat ihn nicht They gesehen. say old man. Aber sie sagen, das That war ein old alter man Mann. is Srila Bhakti Pramod Und Puri der alte Mann ist Bhakti Many Pramod times Puri we feel Goswami Maharaj. Many times. Bharati Maharaj is not there. If Bharati Maharaj is there, practically I could give. One day, somebody started playing politics with me regarding Harikatha. He don't like to allow me to speak. But he invited me. I Manchmal waste my time, ist I er, go there. Bharati Maharaj was there. But they like to control everything. so es hat immer Leute gegeben, die was auch versucht haben, Bharati Maharaj zu kontrollieren. Und dann haben sie Babaji Maharaj haben sie ihm 10 Minuten gegeben, dass er in das Zimmer gehen kann von Bharati Maharaj, wo er dann, Fire, the sound going like all vibration. oder er hat gesprochen, er hat Harikatha gesprochen und es war wie Feuer. Und wo er zurückgekommen ist, in demselben Auto war auch Bharati Maharaj und ein anderer Maharaj. Und der andere Maharaj hat ihn gefragt, was ist passiert heute? Du warst heute wie eine Shingadev. Fearful voice. Und eine ganz angstvolle Stimme. So wie eine Shingadev, so das passiert. So it is not miracle. It is So das the ist die kripa of Arrangierung und die Kripa von Guru. It Gurudev. is not miracle. You can think miracle. Es ist kein Wunder. Why Raghunath Das Gosai Raghunath Das taking Gosai, birth in Radhakund? der hat A Geburt. tiger drinking water. A Raghunath here. So Raghunath war am Radhakund und wo er Bhajan gemacht hat. Und neben ihm war ein Tiger, You can so find wilde it. Tiger. So. Aber Raghunath Das Goswami ist nicht angegriffen worden. Keiner von dem Tiger hat immer was getan. Sanatana Goswami coming to meet with Sanatana Raghunath. Goswami ist gekommen From distant place. und von einer Distanz hat er geschaut, oh, das ist aber gefährlich. When meet Raghunath, Wo er Raghunath getroffen hat, hat er gesagt, oh, chiding him heavily. From today onward, von heute you'll have an to stay. You have to do bhajan inside bhajan kutir. musst du Not Bhajana open. im Kutir ausführen und nicht außen in der Wildnis. Then by Das, the und durch die mercy of Anweisung Raghunath, by the mercy of von Sanatana Sanatana Goswami, Goswami Brajavasis, they are going to make one small bhajan kutir. Otherwise, Raghunath will haben not. sie dann Loknath ein Goswami. kleines Bhajan Kutir You für cannot even in ihn dream. gemacht, gebaut. Aber das ist alles so weit weg für uns. Wir können das nicht einmal im Traum vorstellen. Loknath Goswami opened. Lokanath Das Goswami ist unterm Baum gesessen und haben dort die ganze Nacht die heiligen Namen chantet. So by argument you cannot stand. So argumentieren ist nicht Argument möglich. if you start argument, you Wenn cannot jemand anfängt, da zu argumentieren, das ist unmöglich. stand. Argument cannot stand, so you'll have to realize. So die by Dinge the müssen help of realisiert Bhakti, werden you'll durch have die to Hilfe realize. von Bhakti. When I used to stay in Gokul, almost forest. In the night time, 3:30, there is jackal, snakes. So auch Babaji Maharaj war in Gokul in der Nacht, wo wilde Schakale und so weiter, wilde Tiere waren. Wenn er auf die Toilette gehen hat müssen. And from, but no accident happened. No snake going to bite me. So, es ist nie was passiert, keine Schlange oder irgendwas. One day I was speaking Harikatha in Surjakund. Einmal hat er im Suryakund auch Harikatha gesprochen. Surjakund, there I was speaking Harikatha. And that was perhaps it was Nishinga Chaturdashi day. Vielleicht war das am Tag von Nishinga Chaturdasi oder Janmashtami. That day, when I Und was an dem speaking Tag, wo Harikatha gesprochen hat, die you Bhajabasis, somehow understand my Harikatha. But die, what? Baba, what you say? They cannot bear. die haben die Harikatha nicht They don't verstanden von understand Babaji Tatva. Maharaj. Das sind You have to speak story to them. ganz einfach, die I verstehen have nur to Geschichten. speak story. When I am speaking Harikatha, after Harikatha is over, when I stand up, sometimes I am feeling some itching, you know. I'm feeling some itching. So, wo er aufgestanden ist, dann im Asana, er hat ein bisschen was gespürt, was Kratzen angefangen hat. Aber da war ein Skorpion in seinem, Scorpion not cutting. Because unter seine Tücher, was er um seinen Körper gelegt hat. It is not miracle. It is not. So, da ist it aber is nichts not passiert. story. One boy fall down in fire, glowing fire. And the Ein Grihastha Junge, der ist running ins there Feuer and gefallen und der informing Grihastha Prabhupada, hat gesagt zum Prabhupada, oh my Prabhupada, boy Prabhupada, already, mein and Junge, my grandson, small boy, fall der down ist in ins Feuer fire. gefallen, der ist ins Feuer gefallen. Und Prabhupada hat nur gelacht.
oh, es kann kein Unglück sein, weil Halka da vor sich geht. Und der Junge ist dann raus aus dem Feuer und der hat gar nichts gehabt am Körper. Und wir denken, das sind Wunder oder irgendwas. Er hat so viel in dem Buch geschrieben, Bimala Prasad, Saraswati, über all die Dinge. So, wer kann das alles übersetzen? Er hat keine Zeit, für lange Zeit hat er schon sich nicht mehr um seinen Körper gekümmert. Leute machen ihn krank. Normalerweise kann er nicht krank werden. Also er wird nur schlecht, wenn andere Leute sich nicht richtig benehmen. Then Bhagavan Sri Krishna was speaking, night time I kept. Oh, I couldn't realize. After that crying, but don't cry. Actually, I am there in the form of deity, Srinathji Gopal. Srinath Gopal. Where? So, er hat eine Information bekommen, Madhavendra Puribha, dass im Srinathji in dem Wald sich aufhalte. So am Morgen soll er nach ihm suchen und ihn ausgraben. Für lange Zeit ist er dort schon gewesen. So er war installiert dort vom Bhajanabha. Und der Pujari zu der Zeit hat mir ihn dort versteckt, weil die Muslimen attackiert haben. So, der hat mich dort eingraben. Für lange Zeit bin ich jetzt schon da. Und für lange Zeit hat er gewartet, oh, wann wird Madhavendra Puribha kommen? Gopal selber sagt. Für lange Zeit schaut er, wann wird Madhavendra Puribha kommen? Und wann kann er Seva nehmen von Madhavendra Puribha? Bhagavan ist vollkommen, aber Bhagavan will auch Dienst annehmen von seinen Gottgeweihten. Das ist die Natur von Bhagavan. Und am Morgen hat er dann alle Bhajabasis zusammengerufen und ihm gesagt, dass Bhagavan in seinen Traum gekommen ist und er muss jetzt losgehen und nach der Deity suchen, nach Gopal suchen. Und wirklich, sie haben ihn dann gefunden. So in dem ganzen dichten Dschungel haben sie dann alles durchsucht. Und Madhavendra Puribha hat ihnen Hinweise gegeben. Und dann haben sie die Deity gesehen, Srinathji. Madhavendra Puribha, shedding tears, Gopal will appear in front of me, kissing Gopal. Then Gopal is the instruction of Gopal. So es ist die Anweisung von Gopal dann gewesen, dass sie ihn aus dem Wald nehmen sollen, aus dem Dschungel, weil sein Körper für lange Zeit in das Sonnenlicht ausgesetzt ist. Er hat kein Prasadam, kein Wasser und so weiter. Wie soll er unter den Umständen leben? So there actually Madhavendra Puribha arranging the Gopal, because as per the instruction of Gopal, he should be taken at the hilltop of Grida, making one arm. For the time being, und dann haben sie einen Schirringen getroffen, dass eben die Deity dort am Govardhan-Hügel und am Steinsockel, auf dem Steinsockel wird sie dann gestellt und dann fängt das Ganze an, Kudmahotsav an, die Verehrung von Srinathji. So, warum findet das Chandan Yatra überhaupt statt? So, er möchte das alles jetzt verbinden. So, Gopal ist auch wieder in den Traum gekommen und hat gesagt, oh, sein Körper, du hast mir Abhishek gegeben, aber doch, mein Körper ist auch noch immer so heiß. Und geh bitte nach Südindien, bring Chandan, Sandelholzpaste. Es kann meinen Körper kühlen. So ein kleines Stück Chandan ist ganz, ganz teuer.
Because Chandan tree is full of snake. Chandanbäume seien voll mit Schlangen. Around Chandan tree. Not so easy. So ist nicht so einfach, das Holz zu bekommen. Follow what I say. Then you will have to go. Don't try to send anybody. So, er hat gesagt, geh aber du selber, send ja keine andere Person. Du musst selber für mich gehen. Old man, you are merciless, you will have to go. He is old man. Madhavendra Puri was So, old Madhavendra man. Puri zu der Zeit war schon alt, aber doch hat er sich keine, nicht, You will have to go. Otherwise not possible. er ist sofort selber losgegangen. Giving seva. So, Madhavendra walking. Madhavendra Puri ist losgegangen. Das große Distanz, was würden wir machen in dem Harikatha, fasting of Harikatha is not possible. Not possible. Maybe Maharaj cannot come. Follow. This way, we see Madhavendra Purivar walking, coming to Santipur, Navadivya, after that going to Orissa, Puri, Jagannath Puri, they are collecting all chandan, everything, all so many chandan, because when they hear that Dann Bhagavan haben came sie in so viel dream, Chandan all Panda, zusammengesammelt, even the king, even sogar der König. then time, Und alle then haben time, sie ihm at that geholfen. time, there was a Prataprudhu was not there. Zu der Zeit war Prataprabhu noch nicht da. Wo Mahaprabhu da war, dann war Mahaprabhu. Zu der Zeit war ein anderer König. Und der König hat auch mitgeholfen und er hat das alles organisiert, das Sandelholz. And all Panda, they are also Und rich, die very ganzen rich. Pandas, das sind auch They reich. have golden chain, Und die haben goldene golden Ketten, chain, all goldene golden, very rich. Armreifen. Die sind reich. All of Panda. They are arranging Und die Pandas, und die haben das So the Sandelholz sandalwood, organisiert. all they were there collecting, and finally it's, you cannot push that sack of sandalwood. Also das ist ganz schwer natürlich, das And Madhavendra Puri was going to jetzt take zu the tragen. Und sandalwood. Madhavendra Puri hat das aber genommen als alter Mann und He's an old man. auf seinem Rücken und hat es And tragen. there is also a question of letter. If there is no letter, then in the meantime somebody can apply tax on that good or can say you are thief. Und natürlich hat ihm auch der There should be letter König from einen Brief There is authorized mitgegeben, personality. damit es eben die We autorisierte give Person Chandan ist, to him, sodass he is keiner not a Steuern thief. verlangen We are kann, wenn er authorized, jetzt there das should durch be die letter. ganzen Grenzen tragt. Follow. With letter, everything king giving is going to carry. Und so hat er es dann tragen und ist How to losgegangen. carry this Chandan up to Vrindavan? Chandan er hat aber einen langen Weg gehabt bis nach Vrindavan. 2000 kilometers. So es sind über 2000 More Kilometer. than 2000 kilometers. How to go? Eh? Madhavendra, Gopal speaking. Oh, so Madhavendra enjoyment. Prabhupada ist los und er hat gesagt, Gopal hat mir das beauftragt so, und er ist sofort losgegangen. Then they are going to give you Mit back. Freude. Er hat es nicht schwer gefühlt, dass das eben das Schwierigkeiten macht. Madhavendra Puripat going to reach, So Madhavendra Prabhupada ist I'm not dann, speaking all in details. er kann jetzt nicht alles im Detail Before taking besprechen. Chandan, there is Kirchara Gopinath. So die Kirchhoff Gopinath und all die Geschichte, das kann ich jetzt nicht wieder erklären. Wir haben das schon gehört. Gopinath for, I'm not going to speak, and because no time. Finally what happens? There, Madhavendra Puripat again coming. So Madhavendra Prabhupada ist dann wieder Pure zurückgekommen. Guru Vaishnava, you can test them. Guru und Vaishnava kann man Pure Guru testen, Vaishnava, you can test them if you have any doubt. wenn man irgendeinen Zweifel hat. Pratishtha is like stool and urine for them. What is the symptom? Pratishta If ist Pratishtha wie desire is there, they Urin can oder also get. Exkremente. That is the symptom. They can speak only Harikatha. Die können nur provided Harikatha they have no sprechen, Pratishtha. wenn If sie kein Pratishta haben. is Wenn there, Pratishta in unserem Herzen ist, everybody can see oh, alle können die Harikatha sehen von Babaji Maharaj oder von irgendeinem Sadhu, dann macht Gauranga Mahaprabhu den Mund zu von der Person. Und die werden zum Beispiel, It's an automatic factor. Because die können dann nicht mehr Mahaprabhu sprechen. Tinada Vishwanichana, Mahaprabhu sagt, Tinada Bisunichana, Dadora Bisishnana, Manana, Kirtan Sarahari. So Harikatha kann nur gesprochen werden, Kirtan kann ausgeführt werden, nur wenn Trinada Bisunichana Bhava da ist. They all, young pure Guru Vaishnava, they are singing, you are Guru. Reine Vaishnavas, die denken immer, oh, das sind, die Schüler sind seine Gurus. So, das ist die Sichtweise von You Gurudev. don't know. You have no information.
Always think they are Guru, my Guru. They're teaching me. So ein wirklicher Vaishnava denkt immer, alle seine Schüler sind Gurus und er kann auch von denen lernen. Das Now ist das question is Symptom that von Madhavendra reinen Puri are Vaishnava. going to reach again there. First time he wanted to run away because morning time everybody can know. Go So well, er ist we are dann going to auch still Kira for him. Everybody can give garland, neben, wo er das festgestellt hat, dass jetzt and now at present Acharyas, they are Gopinath den extending Kier their gestohlen leg. hat. Why Dann not hat to er wash my gewusst, oh, er muss jetzt weg am nächsten Tag, weil sonst wird es eine ganz große an die Glocke gehängt, oder? Und alle werden sie mich verehren wollen und so weiter. So. I'm falling so. Er ist weggegangen. I've seen the mood of Guru Maharaj. Bhakti Die Stimmung von Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, er war ganz schüchtern. Wenn die Leute ihn verehrt haben, ist er ganz schüchtern. Oh, ich bin eine gefallene Seele, warum verehren die mich? Er hat nicht einmal aufrecht schauen können oder den anderen in die Augen schauen können, weil er ganz schüchtern war, wenn sie ihn verehrt haben oder Vyasa Puja gemacht haben. Warum verehren die mich? Ich bin doch nichts. This way. That's why this example, all this glowing example inside my heart. So all das hat Babaji Maharaj hautnah erlebt. Of Sridhar Goswami Maharaj, Auch Sridhar Maharaj hat er gesehen, Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Santa Goswami Maharaj. Shanta Goswami Maharaj. Das sagt er, das sind alle in seinem Herzen. Und die geben ihm die wirkliche Licht. Always Guru Varga with me. So Guru Varga ist ständig mit Always ihm. Guru Varga. This way, Madhavendra Puripad feeling shy, but still what to do? Had to go. So Madhavendra Puri war auch ganz schüchtern. Keeping the sack of chandan Die, and dancing, singing, doing kirtan. Again, similarly, like previous er ist dann losgegangen, hat getanzt und gesungen. those, those pandas, So die those ganzen who are Pandas, Bihari, die was die will Pujaris, offer kira to him. Because they know die wissen, wer er ist, der große Devotee. Und sie haben ihm wieder Kier that geopfert. night is going to stay. Und zu der Nacht hat er, in der Nacht hat er dort geschlafen und in der Nacht wieder Bhagavan came ist again. Bhagavan kommen. Again Bhagavan came in there. Bhagavan speaking, Puripad, Bhagavan sagt zu ihm, oh Buribad, oh der Punkt ist es. my body, Mein Körper, Srinathji Gopal, ich bin my Srinathji body Gopal and Gopinath und body is same. Gopinaths Körper, die sind nicht verschieden. Glaub stark an das. You can apply all chanda Du kannst das ganze in the Chandan body of verwenden Gopinath. auf So dem my Körper von body burning can mir. Also das ist dasselbe wie body das, skin burning can go away. Really so, yes. wie wenn das auf You Gopinath need not- auftragst. you need not come long So way. du musst nicht wieder die lange Distanz zurücklegen. Because from Puri, Baleshwar is not so distance anyway. Puri und Baleshwar, das ist eine kurze Distanz, 200 something kilometers. vielleicht 200 Kilometer. Gopal came in dream, giving instruction. You believe me? Und Gopal hat dort gesagt, oh, glaub mal, mein Körper und der Körper von Gopinath, das ist dasselbe. Verwende Chandan Basti auf In mir. Chaitanya Charitamrita it is written. In Chaitanya Charitamrita ist beschrieben, Mahaprabhu speaking. Mahaprabhu sagt, Gopal is so merciful, so endless mercy of Krishna, and more, still more, endless mercy in Gauranga. But still we are so so fallen. noch barmherziger ist Gauranga Mahaprabhu. Aber wir sind so gefallen, wir können die Barmherzigkeit nicht auffangen. Gauranga Mahaprabhu, what Was macht not Gauranga doing Mahaprabhu for you? nicht für uns? Like beggar, Wie ein Bettler like kommt er street zu beggar, uns, running here and there, crying, lauft und rolling weint, down, oh, crying, street beggar. But still, inside my heart, this kind of feeling not come. Still, material desire, material thing, everything. aber doch sind so viele materielle Gedanken in uns, weil eben verschiedene Apparate und Vergehen begangen worden sind. Deswegen fühlen wir das Not nicht. done by Gauranga. Was hat Gauranga Mahaprabhu nicht für uns To gemacht? make me realize that you see, this is called Krishna Um Bhakti. das zu realisieren, was Krishna Bhakti ist. Wir laufen nach Geld, Positionen wie Geister. Like ghost, after hearing so many katha, Auch nachdem man so viel Harikatha gehört hat, not changing her. ist vielleicht sogar das Herz noch immer dasselbe, There's so many apparatus weil inside. so viele Apparatas im Herzen sind. Das ist beschrieben im Chaitanya Charitamrita. So finally what happens? It is written, Gopal is so merciful, So Gopal ist so Gopal barmherzig. thinking, Gopal denkt Bhagavan sich, Puripad can take trouble to take so much heavy burden
to come up to, Govardhan. Oh, 2,000 kilometers. So better is merciful, giving instruction. Well, my body and same. So don't express any try to apply. You apply chandan on my body, then all my burning can go away. Then what Sie hat dann happens? das Chandan, And die morning Paste time, verwendet und Madhavendra Puripad calling all Kir Vijay, Gopinath he will angewendet. Oder er hat ihm Bhagavan in came to Buchari me, they gesagt, cannot dass, disbelieve. oh, Because if Bhagavan can steal Kira for him, die haben ihm geglaubt, weil die haben come gewusst, and dass sogar him. Bhagavan kommen ist und für ihn Kir gestohlen hat. So, Bhagavan kann auch in seinem Traum wiederkommen. So, das ist nichts Neues. Die haben das sofort geglaubt. Und er hat ihnen das dann auch gesagt. I'm very hungry, give me water, my skin burning, give me water. So Bhagavan can come. What wrong in it? Finally what happens? Pujari all hearing. So, der Puchari hat das alles gehört. Madhavendra was speaking, you can arrange two young men. Du kannst zwei junge Brahmanas arrangieren They can und die können das in Chandan reiben, up to the finishing point. All Chandan. bis es fertig ist. Das kann man auch bezahlen. Und jeden Tag fangen 4, 5 Leute an, das Chandan zu reiben, für das ganze Monat, für 21 Tage. Chandan Yatra. Whole, 21 days. From then onward, we Gauriya, we realize this tattva. I mean Chandan Yatra. Chandan Und von Yatra, dem this Tag way, we wissen had wir the Bescheid soul über das to follow Chandan Yatra. Today is a golden opportunity. Heute ist die Mentally goldene you can Möglichkeit, Chandan wenn man mental and Chandan apply. macht und es If not auf mentally. Gopinath This auftragt. Chandan Yatra, we know from Madhavendra Puripad, today all Gauriya Mat, Gauriya devotees, everywhere, they are following this. They are getting Chandan for So 21 alle folgen days. sie heute für All 21 they are running Tage, Chandan. tragen sie Chandan auf den Körper von Gopinath auf. Gopinath, night time while Bhagavan, for sleeping time, they are going to take all Chandan from Und in der body. Nacht nehmen sie das wieder and herunter, after das that Chandan, they are collecting in a und das place. sammeln sie dann. And whole, 21 days they are applying Und das für Chandan 21 up to Tage. the last, Und bis in a zum letzten stick Tag. Chandan. There were so many sticks now, big Chandan. This way Chandan Yatra happening, and in Chandan Yatra, one special thing, So eine Spezialität ist auch Jagannath Dev, in Chandan Balaram Yatra, and Jagannath, Baladev und Subhadra, Subhadra. all they are going to boat lila, no? In the Die lake, fangen jetzt an, Narendra im Narendra Sarovar im Boot Chandan herumzufahren, im Chandasar. Narendra Sarovar was long, Chandan Sarovar. Chandan Sarovar. Jagannath, Baladev, Subhadra, but they are not, they are Vijay Vigraha, So, das ist die Vijay Vigraha, Madan Mohan, nicht der große Jagannath und Subhadra und Baladev. But it's of darshan. That time of, you can see, then all Bhagavan, coming and going to, this in a lake, all afternoon time, it is very hot season, with Chandan and everything, Bhagavan doing Leela, all traveling. Da tragen sie immer auch Chandan auf und nachher macht er Bootsfahrt. All deities, Wenn man dann all devotees all around Gopal. watching Chandan Yatra openly. This way, Chandan Yatra, Jagannath Dev, there is so many things, Bhagavan doing this kind of Leela. So now we like to conclude the loveful affair of Madhavendra Puripad. We cannot compare this kind of love. We cannot even imagine So, die this kind Liebe of von love Madhavendra possible Puripad. for a man to have. That is why our Advaita Gosai, he took Diksha from Das ist so Madhavendra Puripad. eben die erste Säule vom Gaudiya Bhajan. Deswegen hat wir auch Advaita Acharya hat Diksha angenommen von Madhavendra Puripad. Why our Advaita Gosai took Diksha from Madhavendra Puripad? Are you watching? This kind of prema. Er hat die Liebe gesehen, was die Prema, was Madhavendra Puripad gehabt hat. So Advaita Acharya war sofort angezogen, wollte eine Weihung von ihm nehmen. Nityananda Prabhu auch.
he took from, anyway, this is their Leela. Nityananda Prabhu also doing Leela, because Prabhupada speaking, Nityananda Advaita Vibhu, they taking in Guru Parampara writing. So what Prabhupada speaking, we must believe. So was Prabhupada sagt, das glauben wir. In der Guru Parampara ist Nityananda, der hat auch Einweihung genommen von Madhavendra Purva. So der Vers, mit dem er angefangen hat, das ist ein wichtiger Vers. Das hat wirklich Radharani gesprochen, den Vers. Das ist die Bhava, die Gefühle von Radharani. Die Stimmung von Radharani. Radharani, die weint und drückt sich so aus in den Vers. Eine große, starke Trennung. Aber das Gefühl ist im Herz, in das Herz kommen von Madhavendra Purva. Chaitanya Charitamrita ist geschrieben, dass bei der Barmherzigkeit von Radharani der Vers ist erschienen in dem Herzen von Madhavendra Purva. Den hat ursprünglich Radharani selber gesprochen. Aidina Dayadanata He Maduranata He Katava Kadova Lokshase Dahita Prameti Kim Karomyaham. So, wir müssen die ganzen Tattvas verstehen und darüber gut nachdenken. Shabde Paraja Nishnadam. Er hat auch schon so viel erklärt jetzt und jetzt ist es unsere Aufgabe. Gurudev muss eine realisierte Seele sein im Shabda Brahma und Parabrahma. Und eine andere Antwort möchte er noch geben. Woher können wir wissen, dass der Guru Niskinchan ist? Who is Niskinchan? We can follow Madhavendra Puripad. Madhavendra Puripad ist das beste Beispiel. Madhavendra Puripad hat niemals gefragt nach irgendwas. Nicht einmal nach Milch. Um was zu ganz geschweige, was zu sprechen von Chapatis und Reis. That Madhavendra Puripad, such a great Niskinchan devotee, Niskinchan devotee, no? Topmost Niskinchan. So Madhavendra Puripad ist der größte, beste Niskinchan Gottgeweihte. Er hat nur einen Maller und einen Topf mit sich. So, und der Madhavendra Puripad fängt aber dann an, im großen Umfang die Deity-Feierung von Gopinath. Now you get a final answer to a question. Niskinchan. Niskinchan doesn't mean I can throw my clothes with open, I can show you. Niskinchan bedeutet nicht, dass man nur ohne Kleider da hockt und nachher. So, Niskinchan Bhav ist nicht, was man an die Öffentlichkeit tragt, sondern es bedeutet, man ist bereit, alles zu machen für Krishna. Das nennt sich Niskinchan Bhav. So Madhavendra Puripad, der fragt nicht einmal nach Milch zum Trinken. Aber der Madhavendra Puripad macht jetzt große Arrangierungen für die Verehrung von Gopinath. So die ganzen Brajavasis haben so viele Gomatas gespendet und in den Dienst gestellt von Gopinath. So alles war jetzt unter seiner Obhut. So jetzt hat er die ganze Opulenz, obwohl er da vorher nur ein Chapamala gehabt hat und einen Topf und jetzt hat er all das. Aber für ihn ist das alles dasselbe. Er hat dieselbe Stimmung. Niskinchan bedeutet, dass man wirklich bereit ist, alles zu machen für Krishna. So, Shastra ist ein Ozean, er kann nicht immer alles über Pativrata. Mahaprabhu hat das Beispiel gegeben, Sanatana Goswami, dass die keusche Frau, die hat sich dann entschieden, die Prostituierte zu dienen. Und nach dem Wunsch nach vom Ehemann. Sie hat kein persönliches Interesse gehabt.
other kind of topics already set up. So today I wanted to speak about Vedanta, this, that, but okay, I wanted to link actually anyway. So try to realize and try to lead life that, the sloka I spoke yesterday also, that sloka, Marto, Jada, Tekta Samasta Karma, Nivedita Atma, Vichikirsito Me. This sloka you should remember. And also, repeatedly, over and again, you can try to realize the feeling of Madhavendra Immer und immer wieder muss man auch versuchen, das Gefühl von Madhavendra Puripad zu verstehen. Aidena, Adena, Dharanata, Maturanata, Katana, Lokasha, Vanchakalpaduru, Shaki Pasin, Dhavitanam, Bhavane, Vashna. Today I have nothing to do. I wanted to arrange feast for you, but no, Torun Babu sick. So I arranged some sweet for you. In front of me, you will have to take. All I arranged sweet for you, already offered to Bhagavan. So you'll have to sit in row and take. But there's also one small question, how we can harmonize that we know that Swarup Damodar we say is Lalita, no? But Kavikarnapur he's writing that is Vishakha. So how we can harmonize it? Actually, question is there, Kobi Karnapur, some books I have seen, it is written Lalita. And some books is written Vishakha. So, Kobi Karnapur speaking, what to do, maybe it is the arrangement of Radharani, sometime we can see just like different kind of Dandavanga Leela. Sometime Vrindavan Das Thakur Master writing, Dandavanga Leela was done in Kapataksha Nadi. So, da gibt es Verschiedenheiten in den Schriften. So, Vrindavan Das Thakur schreibt oft, dass das an dem Ort ist, oder das Dangabanga Lila und das andere an dem Lila. Und die Antwort ist das sind verschiedene Kalpas, verschiedene Dinge passieren. Keiner kann eine Lüge schreiben. So vielleicht Radharani, wer ist Lalita und wer ist Vishakha. Lalita und Vishakha sind dasselbe. Manchmal kommt Rai Ramananda in der Form von Vishakha und manchmal... Otherwise, Bastaran Lila, all double. You can go to Vrindavan, double. Kaliyahat, double. Bastaran, double. So you can be in confusion. There should not be any confusion inside your heart. You should strongly believe. And I have nothing to do. I wanted to, serve prasadam, everything, but what to do? This is the condition of Gosala. Torun is sick, and I arrange some sweet. You sick? No. In front of me, I can do mala. You can take prasadam. And stop. Hey, stop. So you get all answer of your question or some? Yes, but it's always like this. I will have to listen many times. If you are not asking, still some other day you can get answer through Harikatha. This happens so. Sometime in the whole assembly of speaking Harikatha, one devotee like to somebody wait, let Maharaj speak. After the Harikatha is over, 1 hour. Oh Maharaj, I wanted to put this question. Now all question is over. I can answer. So this way you have to keep patience. Take. See, Babaji, I don't ask you so many questions as before. Because before I was asking more. Now you are getting maturity. Day by day, try to do seva. I can give you promise that if you are sincere, you can get. This I can promise. This much I can say, I have the power of Gurudev. I have no power. I am not devotee. I am a fallen soul. But by the power of Gurudev I can say, I can do something for you. This I can promise you. If you can keep patience, not like Sahajiya. I can make you gopi tomorrow, that I cannot promise. In gradual soul.